So heiß. Immer, hier ist immer so heiß und so, ich weiß nicht, das ist hier so... Weiß auch nicht. Ich will mal sehen, was die Layla sagt, wenn sie diese komische Schildkröten sieht. Da kommen die Bekloppten. Ich komm ja gleich, ihr Süßen, ich komm ja gleich. Ja Layla, ich komm ja gleich. Die Jungs sind schon alle weg. Eine Million Jungs haben wir mitgenommen. Du musst mit zwei Autos fahren. Und Layla, wie findest du denn die? Was ist denn das? Schildkröten. Ne, das sind keine Honos, das sind Schildkröten. Landschildkröten. Guck mal da, das eine, wie es den Hals so lang war und wie lustig das Gesicht aussieht. Kann ich mehr. Dieser... Ja, ne? Guck mal das Gesicht an. Aber diese Hälste sind so ekelhaft. Guck mal das Gesicht. Wie ist denn dieses letzte... Ihh, der Vogel trifft die Scheiße. Das ist die Natur, also ist er halt im Leben, weißt du. Die Natur. Willi, you like him? Yeah, I'm right. You like him? Look at it. Er sagt doch jetzt schwul aus. No, that looks sweet. Look at it. Hallo, Mosi. Hallo, Süßer. Süßer, Süßer. Ui, blende dich die Sonne, ne? Der Hut ist wichtig. Mama, du musst gerne ein Foto damit machen. Ja. No, Felix, Felix, Felix. Can you read this? Oh my gosh, you're worse than the little boys. We gotta find the little boys, because they're gonna do such a thing, I know. No. You want to spin on it, I know. Did you hear it? I see a little girl. Why, man? Why, man? That was like, shut up. Oh my gosh. We gotta find our boys, because they're gonna do the same thing. I know it. They're gonna chase everything. Chicken over there. Yeah.